Ich kann mich hier zum Glück beruflich auch weiterentwickeln. Scania bietet uns Kurse an, die dauern ungefähr 3-4 Tage. Da erfahren wir dann was über die neuesten Systeme von Scania und die relevanten Technologien. Meine persönlichen Kompetenzen entwickeln sich dadurch immer weiter. Ich mache persönlich große Fortschritte und ich habe tolle Kollegen, die mich immer motivieren. Deswegen gebe ich jeden Tag alles.